Was macht bei der Leiter Leertaste? Ich hab's geschafft. Was? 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 Nein? Yes, ich hab's geschafft. Okay, ich mache einen Retry. Wie hast du das gemacht? Ja, genau so. Also überjump und erst, wenn er die Leiter berührt, Shift drücken. Fuck. What the fuck? Ah, fuck nochmal, ey. Ah, schön gewesen. Ich versuche zu D-Try. Also ich will noch einmal versuchen, den Ja, ich Jump will zu gar machen. nicht. Ich versuche den Dead Try. Nein, aber es geht im Fall wirklich. Okay. Es ist Ich wirklich versuche möglich. nochmal einen. Noch einen. Also Shift Also ich drücken könnte erst, auch noch wenn wir zwei dort haben. sind. Was? Oder? Shift drücken, wenn wir erst dort sind. Ja, also nicht in der Luft schon Shift drücken, sondern wirklich erst, wenn die Leiter Fuck, berührst. ich will jetzt noch einmal den scheiß Jump dort oben versuchen. Ja, easy. Okay, ich bin da. Das Problem ist, es ist nur ein Vierer-Jump, also du musst recht spät erst springen. Ich würde mit Doppel-W springen und dann Shift drücken. Ja. Oh. Nicht diagonal, wenn schon, musst du geradeaus. Ja, ich wollte schauen, weißt, wenn der Boden aufhört dort. Ja, du musst einfach durchs Schild durchlaufen und hoffen, dass er richtig rückt. Ey, verdammt, ich schaffe echt die Fenster nie. Ich raste jetzt gerade aus im Fall. Macht mich putzhässig so etwas. Also ich glaube, die drei hast du jetzt, aber du willst es jetzt einfach noch einmal probieren. Oh. Oder willst du das? Okay. Nein, also. Nein, Ich hab 3 gesagt, ich Celsius mach- sowieso nicht. Gut, jetzt bist du einfach darüber rausgekommen. Ja. Nein, ich sehe am Rand nicht. Das ist das Problem. Das ist bei mir mehr Lack am die hohen Fenster. Hä? Ich sehe sie auch nicht, aber trotzdem weiß ich, wo sie sind. Ja, von Nein, vorne siehst du es nicht, aber von oben siehst du sie. Ja, eben, aber ich muss sie ja zuerst sehen. Eben, der eine, der dort nachher so ein bisschen raufgeht, den sehe ich nicht. Ich weiß nicht, wo er abkumpelt, ich weiß nicht, wo er ist. Okay, ich sehe den. Nein, ich will noch einmal den letzten Sprung machen. Ja, sonst tu dich zum Rocco teleportieren, wenn er dort ist. Aha, ja. Warte kurz, Rocco. Nein. Warte, warte, Nein, warte, warte. nicht auf der Leiter, das ist nicht so Yes. schlau. Jetzt ist besser. Hallo. Was? Warte schnell. Okay, Ich sehe gang. nichts. Ja, auf Ja. die Seite. Rechts, Wo rechts. kann ich? Shift und auf Rechts. rechts, rechts, Shift und rechts. Jetzt. So. What the fuck? Eben, es geht! Ich sag's doch, es geht! Okay, erster Versuch. Ah, stimmt, das sind noch gar nicht die drei Versuche. Ja. Jetzt sind sie. Mach schnell diese, genau. Ja, ich mach Oh, schnell. wie geil, ich hab's. Mach es der Times at 0. Ja. Ich glaub's nicht. Ich sehe plötzlich einen Drachen Ja, warte. Times at 0. Oh, ist das schön. Ich sag nicht, ey. Soll ich jetzt schon Strich machen, Didi? Ah, warte. Jetzt sind wir wieder dort. Ja, er ist geschafft bis jetzt. Das ist ja. der erste Versuch, oder? Ja. Hey, wie geil. Der war aber hure knapp gewesen im Fall. Ja, es ist ein Fünfer-Jump mit einer Leiter. Okay. Ein erster Versuch. Aber du bist zu kurz gewesen. Du bist zu kurz gewesen. Es ist nicht wegen der Leiter gewesen. Glaube ich. Du musst ihn beobachten, nicht, dass er zwischen denen geht und wir das nicht checken. Ja, steht im Chat. Yes! Last try. Ja, was wenn wir. Also der, der es als erstes schafft, müsste eigentlich fast noch Bonus bekommen, sonst wird man gar nicht belohnt, dass man als erst geworden ist. Das ist echt der Hero, der kann sich hure fühlen. Das ist es so, ja. Okay. Und ein Strich für Didi. Lebt. Willst du noch mal. Ja, nein, können wir nicht kurz. Nein. Ah, ist schon. Okay, und jetzt? Machst du eine Nacht? Jetzt. Komm mal. Wie kannst du noch rein? Warte, sorry. Jetzt. Ist gut. Boah, Mann. Ich muss schnell den Timer schauen, hat wir es geschafft? Wir haben es geschafft. Okay. Gut, 50 Minuten sind wir schon dran. Warte, ich warte lieber. Hä? What the fuck, wo muss ich hin? Aber Oh, what the fuck, wo muss ich hin? Links, oder? Der ist böse. Der ist hure böse. Wow! Jetzt hat's eh nicht geschafft. How about some Freestyle? Nein! Oh, Wahrscheinlich. Was? Was? Hier ist schon der? Aha. Didi, hör auf! Ich habe dir geholfen! Was? Oh, ich hätte, glaube, einfach müssen. How about some Freestyle? Hä? Ja, musst einfach weiter und nachher das Loch runtergumpen und Jump, nicht but don't bewegen. move a Ich habe mich muscle. bewegt. Yes, geschafft. Ah nein, es geht weiter. What the fuck? Ja. Nein, ich habe mich auch bewegt! Ja. Es ist mega schwierig, sich nicht zu bewegen. Nein! Okay. Ah. Mountain Climb. Oh, der ist noch heavy. Welche Seite muss ich? Ah ja, das hätten wir vielleicht noch sollen anschauen. Da über. Fang du mal links, dann gehe ich rechts. Oh. Nee, das geht nicht. Oder geht das? Fuck, ich hänge immer noch da oben! Dann kommst du weiter, Rocco? Ja. Ja, Bin ich schon auf der fast- linken Seite geht es nicht. Bist schon fast oben. Ja. Nein, Ey, willst du verarschen? Nicht schon wieder! Oh, hoppla. Ich mache nicht schon wieder einen Punkt. Nein, wir sind ja noch nicht beim Checkpoint. Ja, aber ich glaube, es geht nicht weit, weil dort oben gesehen ist schon der Checkpoint, glaubst du. Nein! Hey. How the fuck schaffe ich das? Nein, scheiße. Ich bin am Steigen. So. Hä? Ich bin falsche Richtung, scheiße. Oh, endlich wieder mal da. Hey. Schnell Also kann man da anschauen. wirklich dem Sieg vertrauen? Scheiß drauf. Ja. Uff. Nein! Nein. Oh, Nein! ah, ich hab's fast geschafft mit dem falschen Jump. Wo muss man durch? Rechts oder links? Nein, rechts, aber du musst irgendwann links dann. Nein! Ich bin Was? ganz unten wieder. Also fast. Check Ja. mir nicht richtig. So, Die ist ja so. verdammt weit oben jetzt. Hey. Hä, wo muss ich hier schon wieder? Ich bin oben. Ja, ich hab's einfach Ohne gedacht. Scheiß. Ich habe keine Ahnung, wie ich das gemacht habe. Ich bin einfach nur über rauf. Nein, zu kurz. Jetzt Wasser nicht bereicht. Nein! Was, aber überlebt, oder was? Ja. Scheiße. Nein! Wie ist jetzt so Nacht Schafft geworden? Habt ihr das- Nacht gemacht? Du hast nachgemacht. So, wie habe ich das gemacht? Ah, weil ich die Kiste geöffnet habe. Ja. Nice. Ah, so. So ist das also. Hier zwei Bücher. Nein, ich habe mich bewegt. Nein, ich bin Walkthrough. falsche Seite. You must have a walkthrough. Use either the crafting table or the beds and slabs to jump into a window. Nein! Ist das jetzt ein fucking Ernst, ey? Ja, das ist mir auch passiert. Ich darf nochmal anfangen. Oh nein. So. Ah, dort geht's. Ah, okay. Ich lasse Timer laufen, 15 Minuten. Machst du den schnell Tag, Didi? Oh, Scheiße. Das geht gar nicht. Ups. Nein, das geht nicht. Nein, scheiße. Das ist ein kleiner Motherfucker. Ich check nicht richtig. Wo genau der Berg rauf, ey? Ah, ich bin echt immer dort, wo ich gemeint habe, das gehe ich weiter. Wahrscheinlich könnte. Warte, sind wir gerade beim Berg? Nein. Oh nein. Warte, kannst du schnell anhalten, Rücken? Ja. Mhm. Ah, du musst nach hinten. Ah, in der Mitte. Oder bist du gerade dort, Vega? Ich sehe es. Okay. Nein, wir sind beide seh's. da. Ich sehe, was offen musst. Links bist du oder jetzt wieder rechts? bei. Aha, du bist Ja, ich muss schnell. dort. Fuck. Jetzt musst du tak, tak, tak. Ah, dort rauf. Der Vega ist ganz in der Nähe, Ja, ich bin gerade dort. Schaffe ich den Jump? Dann nachher bin ich auch da durch. Da durch? Nein. Da Doch. bist du rauf. Dann bin ich da. Da. Nachher bin ich da über. Dann bin ich da aber rauf. Das habe ich geschafft letztes Mal. Aber hier? Da geht's aber nicht mehr weiter. Ja, warte schnell. Wenn ich zu treffen, weißt du ja auch noch Sache. Warte, ich kann mich grad. Aber da geht's nicht mehr weiter, da hinten. Ja, da sind wir falsch. Aber Also wo jetzt? wir sind falsch. Wir müssen schauen. Sag mal, wo bist du? Ah, da Ah, ist okay, es, warte. da ist es. Da. Ja, da weiss ich wo. Ich habe es jetzt, glaube ich, auch. Ups, das kriegst du jetzt noch geschissen. Ja, wegen Wo bist du, schlecht oben. Immer noch da am Schauen. Ja, wir ich haben's has, geschafft. ist gut. Aber jetzt Wasser nicht gebraucht am Schluss. Ich has, yes. Musst die Kiste öffnen, dass es Nacht wird. Muss ich jetzt hier links oder rechts? Ich habe es schon ein bisschen weitergemacht. Ja, okay. Also drei Versuche, Rocco. Bist du grad. Fuck. Bist du noch auf dem Dings oben? Warte, Ja, ich komme ich bin schnell zu dir. Timeset 0. TP. Kann ich einfach so machen? Ja, voll. Wo ist der Start? Da ist der Start. Muss ich jetzt. Ja, du musst mal. Ja, links. Rüber. Du musst irgendwie. Oh, Scheiße. Das ist mühsam. Jetzt Oh, da sorry. hier. Hinter mir. Rauf, hinten. Du musst hinten. Nein, weiter Ja. hinten noch. Ohne Nein, Scheiß. Ja, da. What the fuck? Da bin ich die ganze Zeit falsch gegangen. Ja, eben. Das habe ich zuerst eben noch falsch gemacht. Nachher kommst du eigentlich recht gut rauf. Ah, das war Didi, gewesen, okay. Das ist gerade gedacht. Und jetzt? Aha. Das sollte eigentlich jetzt sollte es eigentlich Nein! logisch sein. Oh, Alles gut, alles gut, alles naja. gut. Aber ich weiss nicht, wie es da weitergeht. Jetzt kommst du nachher gleich mal rauf. Muss ich jetzt daher? Nein, auf der anderen Seite hin. Das ist ein bisschen schwieriger, aber ist ja naja. Dort tiefer hättest du müssen. Nein! Ich kann nicht, was weitergeht. Was ist Warte, ich gebe dir mal etwas schnell die gestanden? Bücher. Ja, warte, ich gebe dir schnell die Bücher. Aha. Ich habe es zwar gelesen, so halb, aber ich habe nur gehört, dass ich etwas kaputt machen kann. Aber ich kann nicht, wie. Use either the crafting table or the beds and slabs to jump onto window. Rocker könnte es. Okay, Rocker hat einen Versuch gemacht. Aha. Jawohl. Also nicht alle Fenster kaputt machen. Ja, ich weiss, glaub so hier. Also. Okay, warte noch schnell. Es gibt verschiedene Möglichkeiten. Oh, aua. Rocker, kommst du? Was? Ah, Rocker ist ja zweimal runtergefallen. Ja. Ja, ich wollte gerade verschiessen. Ja. Ich bin etwa schon sechsmal, siebenmal. Gut, das kleine Runtergehen ist ja scheißegal, das machen wir nicht. Nein, nur wenn du tot bist, gell? Ich bin schon 100-mal gestorben. Okay, dann teleportier dich mal zu uns. Also, wenn ihr das als auch nicht Checkpoint sagt. Das daher, wo ich jetzt runtergehe. Ja, komm, fuck it, ich mach mir einen Punkt, ich schaff's eh nicht. Schrägstrich. TP. Kannst du im Fall einfach Schrägstrich und dann den Namen, den du an willst, teleportieren, es geht schneller. Was? TP und dann mein Name zum Beispiel. Ah, okay. Ja. So, was ist hier los? Also, jetzt Das ist Bücher in die strange. Kiste rein? Ja, genau. Schnell. Ja. Komm schnell noch pennen. Didi, komm schnell. Ah, ja, ich mach Timeset 0 dann. Ja, ich habe sie gelesen. Okay. Wo muss Ja, ich die Idee ist, schlafen? dass wir irgendwie zu den Bäumen kommen, zum höheren Baum kommen. Also kannst du wieder kommen. Wo sind die? Wegen du gehst schon mal falsch. Ich weiß schon, Wow. ich kann schon wollen anschauen. Wo sind die? Muss ich ins Wasser? Wo bist du? Nein. Nein. Was machst Du musst du? in das Haus rein. Ah, Da. okay. Da über der Crafting Table What kommst the du rauf. fuck? Aha, okay. Tust Ja, du, der Sprung tust du geschafft auf wieder. andere Klotze übergumpen? Ja, musst du über auf die andere. What the fuck? Ah, shit. Ich muss nur noch vorwärts gumpen. Ja, es ist schwer. Ich muss mal anschauen. Jetzt hast du wieder nachgemacht. Ja, sorry, gell? Ja, behalt doch die Bücher einfach, verlierst sie nicht. Ja, ich habe jetzt. Wieder bei mir. Ich habe es da geschafft übrigens. Um eine Ecke. Ah schon? Ja. Jetzt musst du, kann ich- glaub's, Du musst jetzt Ah, ein zurück Trap oben, was. Die jetzt da. musst du rauf. Aufmachen. Ja, mach auf. Jetzt Ja. kommt er drauf. Ja. Jetzt machst du nur die Oberscheibe kaputt. Und jetzt kommst du drauf und gehst rauf. Auf. Ja. Home sweet home. Ja, bin da oben. Oben. Jetzt musst du selber schauen. Ja, Checkpoint. Schon? Ja. Nein, ich bin über die scheiß Platte drüber gerutscht. Oh! Mann, ich komme nicht auf den Huren. Oh, wie Pfosten. geil. Jetzt einen guten Trick rausgefunden. Welchen? Weiß nicht. Ja, ich schaff's nicht zurück. Oh, Muss ich da die irgendwie hat's seitlich geschafft. stehen? Ja, jetzt musst du Nein, nicht die so hat jetzt nicht geschafft. Ah nein, du hast gerade weiter. Come on, come on. Come on, come on. Nein, scheiße. Okay, Vega. Den ersten Versuch. Ja. Jetzt. Also, ja, ab jetzt. So bist du da oben, oder was? Ja. Ich bin der oben. Erste. Aha. Oh. Ich schaff's nicht um die hohe Ecke rum. Ist schon einfach gewesen. Ja, wie schaffen Du, wir's? warte kurz. Mit Shift oder normal gump? Normal Ah. gumpen, nachher Shift. Ja. Ja, ich komme nicht um. Ich komme nicht um. Ich zeig dir schnell, wie ich's mache. Also mal einsam gemacht. Und so hat's ein paar Mal geklappt. Ich gehe so weit raus, wie ich kann. Nach Gumpi und trenne ich die Maus und habe wieder Shift. Jetzt habe ich es nicht geschafft. Ja, drei Maus, okay. Oh, scheiße. Ja, okay. Ich weiß auch nicht genau, wie ich das gemacht habe. Ich komme nicht mal führen zu euch. Ey. Darf ich Also. es zeigen? Mach doch, was du willst. Ja. Ist ja Ich wahr. glaube, ich habe es nicht geschafft. Aber weißt du, hey, beim einfachsten komme ich den Minuspunkt über. Also einfachsten. Ja, jetzt ist jemand fertig. Ja, ich weiß, Deswegen. ich weiß. Nein! Solange ihr noch nicht blöd habt, habe ich gedacht, bevor ich es noch. Nein! Schaffen. Los, teleportier sie. Ja, warte, nein, warte, ich tu schnell zum Vega teleportieren. Ich will jetzt schauen, ob ich es ihm kann zeigen kann. Vielleicht zuerst? Ja, mach. Okay. Dann zeig. So. Nein! Okay. Ich bin jetzt Eben, aber nicht, ich bin nicht einfach gegumpelt. wirklich so aussen wie möglich gegangen. Nachher bin ich echt Sorry. mit der Maus Ja, du musst irgendwie mit rübergezogen. dem rundum trüllen, aber. Ja. Nachher echt Shift gedrückt. Das hat ein paar Mal hintereinander geklappt. Ich bin einfach rum. Also, gumpelt noch wie um halt. Ja, ich komme wenig. Egal, du bist ein Ja. Noob, jetzt komm her. Ist fertig. Bist du hinter mir? Wo bist Beim Pfosten. du? Aha, beim Ah, Pfosten. so. Okay. Das Dann ist ja mal gut. zurück. Ja. Da! Ah nein, fast. Aber ich bin nicht irgendwie speziell gegumpelt. Nein, Ich komme nicht. Ah, Ich versuche ein bisschen weiter rauszugehen, Vega. Du kommst immer gegen die Kante, sieht's aus. Ah, so raus noch. Ja. Okay. Ah ja, okay, ich weiß es jetzt. Ah, ja, ist gut. Ja, hast du wieder geschafft. Ja, jetzt weiß ich, wie es geht. Okay, ist gut. Gut, aber soll ich es noch, wenn ihr nichts dagegen habt? Ich habe etwas dagegen. Einspruch. Nein, einen Punkt gibt es sowieso. Ja, das sowieso. Oh, ja, scheiße. Aha, Also der bis jetzt ein Punkt, oder? ja, was bist du? Nein, der Rocky hat zwei Punkte. Ja, ich habe zwei. Wegen eins, du eins. Wo bist du, Rocco? Da, wieder am Anfang. Aha, Jetzt kannst du teleportieren. ich kann dich jetzt gerade zu deinem Todespunkt Aha. teleportieren. Slow for Rage Parkour. You can TP to other players here. Wenn wir aber zuerst mal ohne versuchen. Auf die Seite, auf die Seite. Was? Checkpoint ist. Also du kannst TP. You mad, Das heisst, es ist schwierig. Wow. Junge, Bro. What the fuck?